Einheit verloren. Wow, schön. Da hier. Da drin sind se. Die Hunde. Ja gut, das kenn ich mich aus. Aber da hinten kannt ich ein paar Einheiten brauchen, gell? Was sagt er? Meine Abwehr steht noch. Das passt, jawohl. Vielleicht tu ich da vorn noch eine Batterie her. Und ich befürchte, ich brauch noch ein Kraftwerk. Kann ein bissel eng werden. Jawohl, sie passen auf. Unsere Basis wird angegriffen. Die Herrschaften kommen nicht weit. Die Eroberung der vier Raketensilos hat oberste Priorität. Wenn diese Raketen starten, waren all unsere Bemühungen umsonst. Ja, Baby, wart einmal. Die kann nicht warten, gell? Jetzt hoff ich. Unser Kommandobot ist entdeckt worden. Einheit Ja, toll. verloren. Warnung, Scud-Sturm geortet. Ein Scud-Sturm. Sehr schlecht, gell? Aber ich schick schon mal meine Flugzeuge um. Das machen wir genauso wie in der letzten Mission. Mit zwei so Angriffen kann man den Scud-Sturm beschädigen. Beziehungsweise vernichten. Wow, schön. Einheit verloren. Er ist schon beschädigt, aber sie reparieren den schon. Scheiße. Das bedeutet, Alles klar. wir müssen nochlegen. Guter Untergrund. Das heißt, ich brauch mehr Strom. Und zwar für die Partikelkanone. Mein Kommandobot, den hat's leider erwischt. Dieser blöde Hund. Einheit verloren. Ja, wie schaut denn da aus? Ja, kann ich die da rein tun? Scheinbar nicht. Upgrade aktiviert. Ja, warte mal. Ich brauch einen Arbeitsbot. Raketenangriff. Der vorne da. Wobei, das mach ich erst, wenn meine Raketen wieder verfügbar sind. Also mein Luftangriff. Meine Kanone, noch nicht fertig. Scheiße. Ja, pass auf, meine Tarneinheiten. Hinten nochmal wieder. Einheit verloren. Was sagt er? Meine Kanone, die dauert jetzt 4 Minuten. Scheiße. Es wird wieder mal eine knappe Angelegenheit. Einheit verloren. Wow, schau, dieser. Sie greifen unsere Basis an. Ja, sag mal, du Hund, du. Ich höre, Sir. Mein Arbeitsbot. Geh mal her da. Ich werde gehorchen. Ist es schon wieder beschädigt? Ich brauch ein paar mehr. Pass auf. Noch mehr Stellung. Zur Sicherheit. Und da hinten brauch ich, glaub ich, pass auf. Bisschen Abwehr. Da schaut er das an. Bin ich deppert? General, unsere Basis wird angegriffen. Ja, Freunde. Die Stellung steht schon. Ich werde gehorchen. Jetzt machen wir noch. Moment. Eine weitere Stellung. Gibt es kein besseres Werkzeug? Die Herrschaften da. Wie schaut's aus da? Der Scudsturm hat noch 1 Minute und 10 Sekunden. Das wird wieder mal knapp, gell? Und der muss ja dann fliegen, ansonsten bin ich des Todes. Ja, pass auf. Das heißt jetzt, Feuer frei. Da genauso. Wir halten mit uns drauf. Einheit verloren. Ansonsten sind wir tot. Was passiert da? Ja, was war das jetzt? War das alles? Einheit verloren. Und ich befürchte, ich kann den Scudsturm nicht beschädigen. Beziehungsweise vernichten schon. Er lebt immer noch. General, die Eroberung der vier Raketensilos hat oberste Priorität. Wenn diese Raketen starten, waren all unsere Bemühungen umsonst. Einheit verloren. Alter, reiß dich zusammen. Warnung, Scudsturm abgefeuert. Oh Gott. Es klingt nicht gut, gell? Ich hoff, der trifft nicht mein Zentrum. So bin ich, glaub ich, fertig. Wo schlagt er ein? Oh Gott. Einheit verloren. Energie niedrig. Scheiße. Ich hab soeben meine Dinger verloren. So, jetzt das Gerüst. Brauchen Sie Unterstützung? Sicht gut. Scheiße. Es schaut nicht gut aus, gell? Jetzt hat er mir meine Dinger vernichtet. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Und ich gönn mir jetzt meine Benzinbombe. Unsere Basis wird angegriffen. Zudem den da. Warte mal. Und dann nehmen wir noch. Was nehm ich noch? Nehmen wir den da. Das ist heftig, gell? Freunde, ihr müsst den abschießen. Einheit verloren. Jawohl. Luftunterstützung unterwegs. Ja, sag mal, das ist kaputt. Das wird repariert. Kann ich wohl eine Reparatur finden? Jetzt muss ich gleich richtig Stoff geben, gell? Muss etwas repariert werden? Was tut denn der da? Kumpel, wir brauchen Strom. Schick die. Alles klar. Zudem brauchen wir wieder eine Verteidigung. Die ist ein bisschen zusammengebrochen. Oh, das sieht ziemlich mitgenommen aus. Nein, er muss bauen. So, jetzt das Gerüst. Also, du blödes Schwein. Der macht mir alles kaputt, schön. Warnung, Schleichangriff geortet. Was hat der geortet? Ein Tunnelsystem. Da schau her. Ich baue mal ein paar Panzer, gell? Freunde, geht's einmal da oben. Einheit verloren. Und meine Verteidigung steht wieder. Partikelkanone bereit. Ah, da schau her. Das klingt doch ganz gut. Meine Partikelkanone ist bereit. Das heißt, wir hauen jetzt gleich auf die Pauke, gell? Aber so richtig. Basis wird angegriffen. Einheit verloren. Unser Wille ist stark. Freunde, verteidigen. Upgrade aktiviert. Einheit verloren. Jetzt hab ich meine Hubschrauber verloren. Scheiße. Wer darf das wahr sein? Unsere Basis wird angegriffen. Meine Hubschrauber, warte mal. Sechs neue. Ja, sag mal. Abwurftunnel, schon wieder hinwirft. Dieser Depp. Wo ist der hingeworfen? Ja, schon. Sie sind sehr wankelmütig. Neues Bauprojekt. Jetzt werden wir, pass auf. Partikelkanone aktiviert. Jetzt werden wir mal zuschlagen. Jawohl. Wie schaut denn da aus? Jetzt werren mer. Moment. Mir schlagen da hinten zu. Oder was sagt er? Wo schlagen mir zu? Irgendwo war eine Verteidigung. Da vorne. Die schlagen mer weg. Merkt das, da kommen schon. Und meine Hubschrauber sind auch bald wieder vorhanden, gell? Jawohl. Jetzt haben wir schon mal ein Problem weniger. General, die Eroberung der vier Raketensilos hat oberste Priorität. Wenn diese Raketen starten, waren all unsere Bemühungen umsonst. Ja, Alter. Ich weiß noch nicht mal, wo die sind. Auf jeden Fall, warte mal. Einheit verloren. Brauche ich noch eine Abwurfzone. Denn wir haben keinen Nachschub mehr. Was gibt's zu tun? Ein Kraftwerk noch. Am besten da hinten hin. Das wird schon. Brauchen Sie Unterstützung? Ja, das Helikopter wieder bereit. Das heißt, wir können angreifen. Ziel geortet. Haben die da Raketen schon, oder? Scheiße. Einheit verloren. Ja, brauch ich mal, pass auf. Wo gibt's das? Ein Raketenabwehrsystem. Ah, da haben wir's. Zudem schaut der vorne ein bisschen schlecht aus, ha? Warte mal. Weiterarbeiten. Wir sind die Besten. Raketen. Ja, gut. Der Kommandobot, ach, der ist auch noch da. Wo geht's hin? Dann werde ich mir noch einen Kundschafter bauen. Am besten zwei. Weil lang halten die nicht. Ich schieße auf alles. Ja, Kumpel, wie schaut denn aus? Na gut. Körper installiert. Einsatzbereit. Jetzt müssen wir da hinten gleich mal richtig Zunder geben, gell? Einheit verloren. Wenn die Partikelkanone in knapp 50 Sekunden wieder bereit ist. Ich höre, Sir. Nähern uns Ziel. Warnung, Schleichangriff geortet. Unser Stützpunkt wird angegriffen, Sir. Der Feind hat offenbar unbemerkt ein Tunnelsystem. Scheiße, schau dir das an. Scheiße. Ich hab schon wieder einen Hubschrauber verloren. Ich muss zugeben, die halten nicht lang, gell? Also, man kann die so nicht zerstören da hinten. Ein bisschen riskant. Weg damit. Alles Roger. Sicht gut. Partikelkanone bereit. Einheit verloren. Meine Partikelkanone ist einsatzbereit. Das heißt, wir geben jetzt dann Zunder. Aber richtig. Ja, geht rein. Ja, pass mir auf, Kumpel. Wie schaut's denn aus da hinten? Ah, da schau her. Jetzt werden wir mal da durchpflügen. Partikelkanone aktiviert. Weg das. Das ist schon mal wickert. Und dann werden wir den Herrschaften mal eine Benzinbombe reinballern. Weg das, genau da rein. Das sorgt für die richtige Stimmung. Einheit verloren. Wo bleibt er? Ja, toll, schön. Jetzt hat er meine Benzinbombe abgeschossen, dieser Trottel. Nächster Schlag. Hilft nix. Wir müssen do dagegenhalten, gell? Un sie kemmen schon wieder. Einheit verloren. Ja, wart einmal. Wie schaut's aus, Kumpel? Ja, das Ding vernichtet, jawohl. Aber wir halten uns noch tapfer, gell? Einen Palast. Sag einmal, Kumpel. Hast du vielleicht Lust, einen Palast zu bauen? Am besten da her. Und wir könnten uns ebenfalls einen Ding bauen, gell? Einen Scudsturm. Nein. Alter, du sollst bauen. General, die Eroberung der vier Raketensilos hat oberste Priorität. Wenn diese Raketen starten, waren all unsere Bemühungen umsonst. Kemmen sie wieder. Ja, wart einmal. Jetzt bau ich mir. Wie viel? Drei Stück. Drei Tomahawks. Werde ich schon langsam mal diese Gebäude zerlegen. Spezialeinheit bereit. Weil die schießen mir dauernd meine Flugzeuge ab. Einheit verloren. Mittlere Flughöhe. Ich höre, Sir. Meine Hubschrauber, die bleiben hinten, gell? Als Rettungstruppe. Blendgranaten. Und dann Song. Feuer frei. Einheit verloren. Jetzt haben wir gleich. Zeig das. Oh Gott, sie kommen. Männer, Rückzug. Gegen Säure haben wir keine Chance, gell? Aber wir könnten uns die Mutter aller Bomben. Wir machen nochmal das, oder? Den Schlachtplan Zerstörung. Nachschubwege. Da machen wir. Und wir brauchen Schutzanzüge. Gegen Säure- und Strahlenangriffe. Da haben uns die Terroristen einen gescheiten Schlag verpasst und uns die halbe Basis zerstört. Allerdings haben wir's wieder aufgebaut und zurückgeschlagen. In der nächsten Folge werden wir dann die Raketensilos suchen und erobern. Bis dann und Servus.